3 Hebel, wie unser Kunde Werkstatt King seinen durchschnittlichen Bestellwert deutlich steigert und wie du siehst, das Ganze funktioniert auch mobil. Erstens, die Grenze für versandkostenfreien Versand wird deutlichst und präsent präsentiert. Einmal hier oben in der Kopfzeile und dann noch einmal in der Nähe des in den Warenkorb-Buttons. Zweitens, es werden sinnvolle Zusatzartikel auf jeder Produktseite vorgeschlagen. Und drittens, wenn ich ein Produkt in den Warenkorb lege, dann werden mir weitere Zusatzartikel vorgeschlagen, die ich in meiner Bestellung mit ergänzen kann, damit ich dann, und hier wird es nochmal kommuniziert, auch die Versandkostenschwelle erreiche, um mir natürlich gewisse Versandkosten zu sparen, aber um natürlich deutlich mehr auch einzukaufen.